Das Feldunterstatter Soda und Boxenhoff an der 2200 Meter Marke zum großen Erbspreis der Freiberger Brauerei. Offensiv hinten abgesprungen, auch Salazarman hinten raus, vorne bester Start von North Seastar, auch Say Goodbye mit einer führenden Position ganz außen Nuppel zwischen diesen beiden. Nikkei Ormus ist dicht dran, Boom Boom Kisses mit dran, ganz innen an den Rills. Umberto Caro, so geht es zum ersten Mal an uns vorbei. Im Mittelfeld dann der Dresdner Ford, Good Hope vor Amiro, kleine Lücke bis zu North Seastar, Queen Josephine Entschuldigung und hinten sehen wir Offensiv und Salazarman. So ist der erste Bogen erreicht, die Spitze bei Say Goodbye unter anderer Starke. Der Favorit galoppiert voraus vor Nuppel in zweiter Spur und Position, dann North Seastar an der Innenseite an den Rills galoppieren, vor außen in dritter Spur Nikkei. Dann Boom Boom Kisses, dann sehen wir Ormus, dann kleine Lücke bis zu Amiro vor Ford, Good Hope, dann Umberto Caro, Lücke bis zu Queen Josephine vor Salazarman und offensiv an letzter Position. So sind es jetzt noch ca. 1300 Meter bis zum Ziel, die Pferde Mitte gegenüber. Die Spitze bei Say Goodbye, Say Goodbye von Nuppel, von North Seastar, alles unverändert. Auch Nikkei ist außen in der Vordergruppe mitzusehen mit Boom Boom Kiss. Ormus hat ein bisschen Boden gut gemacht, galoppiert dort im Mittelfeld an der Seite von Boom Boom Kiffs. Weiter außen dann Amiro, dahinter im Fahrwasser Queen Josephine. Ford, Good Hope hat innen an der Seite von Ormus hier Boden gut gemacht und steuert hier im kurzen Winkel die Rails jetzt an. Say Goodbye for Ford, Good Hope. Say Goodbye Ford, Good Hope mit Boom Boom Kiss, außen Nuppel, dann Ormus mit North Seastar. Dann sehen wir dahinter Nikkei galoppieren mit Queen Josephine innen daneben, mit Amiro. Dahinter dann Salazarman mit Offensiv und Umberto Caro an letzter Position. Vorne schieben sie sich dichter zusammen. Ford, Good Hope an der Seite von Say Goodbye. Ford, Good Hope an der Innenseite mit Say Goodbye. Ormus probiert noch einen kleinen, kürzeren Weg zu nehmen. Boom Boom Kiss in guter Haltung ebenfalls vorne zu sehen. So ist die Ziel gerade erreicht. 400 Meter noch bis zum Ziel. An den Außenrills sehen wir Say Goodbye, aber Ford, Good Hope hat die Spitze. Ford, Good Hope, dann kommt hier Boom Boom Kiss ins Rollen. Ford, Good Hope mit Boom Boom Kiss ganz außen an den Rails. Say Goodbye, dahinter ist Nikkei von North Seastar, aber Boom Boom Kiss hat die Spitze. Say Goodbye gibt sich nicht geschlagen und kämpft zurück. Say Goodbye for Boom Boom Kiss, dann kommt hier Nikkei mit einem Angriff dahinter. Ford, Good Hope, Say Goodbye von Nikkei und Boom Boom Kiss die letzten Meter. Nikkei wird stärker, Boom Kiss ist dann, aber Say Goodbye gewinnt das Rennen. Say Goodbye von Nikkei wahrscheinlich im Zielfoto. Dritter dann eventuell Boom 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 Kiss, das war alles knapp, aber Say Goodbye ist der Sieger. Vierter war Queen Josefin von North Seastar, dann Salazar Mann innen mit einem Angriff, mit Umberto Caro und auch die anderen bis hin zu offensiv an letzter Position. Vorne Zielfoto, aber der Sieger, der sollte feststehen, das war Say Goodbye. Bye. Stefan Vielen Dank.